Herzlich willkommen zu Wort und Musik zur Marktzeit, der Kurzandacht der Kirchengemeinde Heide. Heute hören Sie in den Musikanteilen wieder unseren Organisten Franz Spenn und in den Wortanteilen mich, Pastor Jens Kahnblei. Zu Beginn beten wir im Wechsel, sprechen Sie also gern jeden zweiten Satz nach. Dazu mache ich dann eine kurze Pause nach dem zweiten und vierten der vier Sätze. Herr, meine Zeit steht in deinen Händen. Hilf mir durch deine Güte. Gott, gedenke mein nach deiner Gnade. Herr, erhöre mich mit deiner treuen Hilfe. Amen. Liebe Hörerinnen und Hörer, in unserer neuen Reihe über Sommerlieder aus unseren Gesangbüchern folgt heute das zweite Lied. Es knüpft gleich so an, dass auch in ihm ein Text unserer Zeit verbunden wurde mit einer viel älteren Melodie. Denn die Nummer 639 aus dem evangelischen Gesangbuch »Nun steht in Laub und Blüte« bietet ein Gedicht, das 1992 Detlef Block verfasst hat, zu der vertrauten Melodie der Nummer 501, »Wie lieblich ist der Main«, komponiert 1575 und 1581, die wurde uns gerade von Franz Spenn vorgespielt. Dass Detlef Block diese Main-Melodie für seine sommerlichen Strophen auswählte, passt allein schon deshalb, weil er selber von Geburt her ein Maienkind ist. Er lebt gegenwärtig als Pastor im Ruhestand in der Stadt, wo er zuletzt beruflich tätig war, in Bad Pyrmont, und hat bereits zahlreiche Liedtexte, Gedichte und weitere Schriften veröffentlicht. Ich mag an den Sommerstrophen von Detlef Block besonders, dass sie nicht nur die Freude über die schön hellste Jahreszeit zum Thema haben, sondern auch die Kehrseiten nicht verschweigen. Die Kehrseiten, die wir gerade 2020 im Pandemiejahr nach wie vor sehr deutlich spüren. Solches Nichtverschweigen des Dunklen findet sich genauso im Maienlied Nummer 501 wieder. Dazu nenne ich uns später ein Beispiel. Zunächst aber wenden wir uns der ersten Strophe von Nummer 639 zu, die Detlef Block noch ganz der Freude über die Jahreszeit und dem Dank dafür widmet. Nun steht in Laub und Blüte, Gott Schöpfer, deine Welt. Hab Dank für alle Güte, die uns die Treue hält. Tief unten und hoch oben ist Sommer weit und breit. Wir freuen uns und loben die schöne Jahreszeit. Auch die zweite und die dritte Strophe behalten den Grundtenor der freudigen Dankbarkeit bei. Doch sie fügen zwei bis drei Wirkungen hinzu, die der Sommer in uns auslösen kann. Das befreite Aufatmen, ein staunendes Herz und das Beten. Die Sonne, die wir brauchen, schenkst du uns unverdient. In Duft und Farben tauchen will sich das Land und grünt. Mit neu erweckten Sinnen sehen wir der Schöpfung Lauf, da draußen und da drinnen, da atmet alles auf.
Wir leben, Herr, noch immer vom Segen der Natur. Licht, Luft und Blütenschimmer sind deiner Hände Spur. Wer Augen hat zu sehen, ein Herz, das staunen kann, der muss in Ehrfurcht stehen und betet mit uns an. Erst die vierte Strophe dann lenkt unseren Blick auf völlig andere Gesichtspunkte. Wir wollen gut verwalten, was Gott uns anvertraut, verantwortlich gestalten, was unsere Zukunft baut. Herr, lass uns nur nicht fallen in Blindheit und Gericht. Erhalte uns und allen des Lebens Gleichgewicht. Hier schwingt doch deutlich mit, dass wir Menschen bisher offenbar nicht gut genug das Anvertraute verwaltet haben und das richtige, verantwortliche Gestalten unserer Zukunft noch keinesfalls gesichert ist. Hier kommt das zur Sprache, die riesige Wunde unserer Welt, in die letztes Jahr die Fridays for Future-Bewegung so eindrücklich und neu ihren Finger gelegt hat. Dieses notwendige Hineinlegen hatte ja bereits erste Veränderungen in Gang gesetzt, die nun leider durch die Corona-Krise wieder in den Hintergrund getreten sind. Die Hauptursache für unser bisheriges menschliches Versagen benannte im Übrigen schon das alte Maienlied Nummer 501, wenn es in der dritten Strophe das finstere Herz mein erwähnt, das finstere Herz aller Menschen. Was dagegen hilft, findet sich in der fünften und letzten Strophe der Nummer 639 von Detlef Block, aber es ist tatsächlich etwas versteckt. Der Sommer spannt die Segel und schmückt sich dem zu Lob, der Lilien, Feld und Vögel zu Gleichnissen erhob. Der Botschaft hingegeben, stimmt fröhlich mit uns ein, wie schön es ist zu leben und Gottes Kind zu sein. Hier weist Detlef Block bloß indirekt hin auf den, der Lilien, Feld und Vögel zu Gleichnissen erhob, auf Jesus Christus. Sein so berühmtes Gleichnis über Vögel und Lilien ist nachzulesen im Matthäusevangelium, Kapitel 6, Verse 26 bis 30. Öffnen wir uns seiner Botschaft, seinen Himmelsworten aus der Quelle grenzenlos unerschöpflicher Zuversicht. Dann kommt Licht in unsere finsteren Herzen, immer wieder und immer neu, kommt Kraft, um uns einzusetzen und zu verändern für einen echt achtungsvollen Umgang mit unseren Mitgeschöpfen, für einen dauerhaften Erhalt unserer Welt. Und wir können schließlich doch, trotz allem, fröhlich mit einstimmen in den Schlusssatz von Detlef Block: Wie schön ist es zu leben und Gottes Kind zu sein. Amen.
Lasst uns beten, wie Jesus Christus uns gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und jetzt öffnen Sie, wenn Sie mögen, Ihre Hände und formen die zu einer Schale, um so den Segen Gottes noch spürbarer zu empfangen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse leuchten sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. Amen.